Johannes, ihr seid ja a Erbhof. Kannst mir erzählen, wie man zu einem Erbhof wird, beziehungsweise wie man die Anerkennung kriegt? Ja, das kann ich da machen, Simone. Und zwar, Erbhof ist man dann, wenn der Betrieb also mindestens 200 Jahre im Besitz der gleichen Familie ist. Das heißt, in unserem Fall seit 1790 sind die Besitzer bei uns, heißen Kriechbaumer. Und wir sind jetzt in der sechsten Generation. Das heißt natürlich Erbhof, das heißt, dass immer jede Generation Kinder gehabt hat. Und bei uns sind immer viele Kinder, wir haben ja auch sechs. Und eins zeichnet einen Erbhof, glaube ich, aus meiner Sicht nur aus, also die Leute, die da gewohnt haben, müssen immer sehr positive Leute gewesen sein. Die haben nie den Gedanken gehabt, dass sie den Hof verkaufen oder verpachten, sondern die haben wirklich immer selber da gewirtschaftet und gelebt. Es geht von Generation zu Generation und wird wahrscheinlich auch Brauchtum und Tradition eine große Rolle spielen bei euch am Hof. Genau.